Musik Jawohl, hoch sollen sie leben, an der Decke sollen sie kleben, unsere Band Sternmeißen. 25 Jahre, ha? Applaus Das ist schon was. Und die euch den Tusch spielten und sie musikalisch durch den Abend geleiten, das sind die Männer vom Orchester Jo Kurzweg. Applaus Wir gratulieren euch ganz, ganz herzlich. Macht, oh, das ist der Schmuser. Macht weiter so unbedingt bis zu eurer Rocker-Rente. Oh ne, das sind ja die anderen, was? Aber das macht nichts. Wir gratulieren euch trotzdem. Und wenn jetzt auf der Torte richtige Kerzen gewesen wären, ja, dann hättet ihr die alle auspusten müssen, so mit letzter Kraft. Und dann hätte ich euch gefragt, was ihr euch gewünscht habt. Ja, mich. Ich dachte auch schon so, dass ich vielleicht als Bandsängerin bei euch anfange. Jetzt gucken sie verkrampft. Ich bin gern. Also Tina Turner bin ich nicht, Mr. Ohne US. Ihr habt ja auch IC. Und das ist ja auch schon was. Und IC, der hat heute Geburtstag. 25 IC. 28 IC. 28 IC. Pssst. Pssst. Applaus Stauendste, ne? Na, ganz leise. Also wir gratulieren dir von Herzen. Guck mal, die sind so schön, ne? Wenn ihr nachher abgeht, holt ihr mal bitte einen Gefallen und macht das vorsichtig, nicht so elefantenmäßig. Da hinten, da stehen wertvolle Gläser und die gehören zum Duo Bohemia. Aber jetzt Sternmeißen. Ich hab gejagt in meinem Leben, 19 Tag und jede Nacht. Doch Liebe kann sich keiner fangt. Sie hat mich immer ausgeleicht. Wie die Tropfen der Einsamkeit. Wie mein Leben an dem Ort war. So hast du mich hier gefunden. Kurz vor dieser Nacht. Eine Nacht in der Ewigkeit. Eine Nacht wie im Fieber. Eine Nacht.